Die Ratte. Ein brandneuer Hit. Die rasanteste Autojagd quer durch New York. Ein Vater, gespielt von James Brolin, muss mit eigenen Augen ansehen, wie seine Tochter entführt wird. Los, nichts wie rein, rein, rein. Mit dem machen wir nicht lange Federlicht. Hoppla! Vorsicht, das Kind! Der Entführer fordert eine Million Dollar. Hallo? Wer ist denn dran? Wer schon? Haben Sie den Koffer mit der verdammten Million endlich da? Der Vater, ein ehemaliger Polizist, nimmt die Verfolgung selbst in die Hand. Ein unheimlich spannender Spielfilm, der sie durch die verschiedenartigsten Milieus führt. Scheißkerl! Mensch, unsere Showbilly! Schmeiß ihn raus! Hallo, Herr Beuth, jetzt habe ich den richtigen Stock für Sie. Beuth? John Beuth? Warten Sie einen Moment bitte! Detektiv Hake, Sie sind vorläufig festgenommen. Die Ratte. Mit James Brolin, Cliff Gorman und Richard Castellano in den Hauptrollen. Du Süßer, soll ich dir dein Bart krauen? Erinnerst du dich an den Typen, der das kleine Mädchen weggezerrt hat? Oh, armer Brummeer, musst du dir ein neues kleines Mädchen suchen? Hey, was soll das? Verstehst du nicht, wovon ich rede? Ich muss wissen, wo der Kind ist. Die Besessenheit eines Vaters, dessen Kind in Gefahr ist. Er schreckt vor nichts zurück. Hallo, warst du mit meiner Partnerin nicht zufrieden? Schau, dass die Blöde ganz normal in die Streppe kommt. Warum denn? Ich mache es dir genauso schön. Scher dich zum Teufel! Du kannst mich mal! Ein armer Klauf vor einem korrupten Polizisten. Daddy! Daddy! Ihr найдet damit! Opst��! Frau sei! Frau sei ein und ba! Weiter, geradeaus! Dieser Film ist ein brillant gemachtes Meisterwerk. Die Ratte.